Warum fühlt sich Deutschland immer fremder an? Ulrich Siegmund erklärt, warum wir handeln müssen, bevor es zu spät ist. Schau dir an, was die Medien verschweigen. Vielen Dank, sehr geehrte Frau Präsidentin, meine sehr geehrten Damen und Herren. Vor 33 Jahren wurde unser wunderschönes Land wieder zusammengeführt. Jahrhundertelang waren wir ein Volk, was auf eine Geschichte blickte, auf eine Kultur und auch auf eine gemeinsame Zukunft. Bis zum Ende des Zweiten Weltkrieges jedenfalls war das der Fall. Die Siegermächte haben uns aufgeteilt und plötzlich waren wir Ost und West. Und auch wenn das schon wieder lange her klingt und auch wenn das für viele jüngere Menschen so weit weg klingt, ist es ein Thema, was wir unbedingt gemeinsam über die Generationen hinweg weiter besprechen müssen, weil es auch unsere Zukunft bestimmen wird. Und darauf möchte ich gleich zu sprechen kommen. Ich spreche heute als Vertreter einer Generation zu Ihnen, die die Ungerechtigkeiten dieser Jahrzehnten nicht mehr miterleben musste. Das muss ich mal ganz klar so sagen. Ich spreche aber als Ostdeutscher zu Ihnen. Ich bin nämlich ostdeutsch sozialisiert worden. Und in Vorbereitung auf diese Debatte habe ich mir natürlich die Frage gestellt, bin ich stolz darauf, Ostdeutscher zu sein? Selbstverständlich bin ich stolz darauf, Ostdeutscher zu sein. Aber bin ich deswegen etwas Besseres? Nein, das bin ich selbstverständlich nicht, meine sehr geehrten Damen und Herren. Und das muss man in dem Zusammenhang ganz klar so sagen. Was mit Ostdeutschland gemacht wurde, war falsch. Die Besatzung, die Stasi, die Treuhand, die Abwicklung durch die Treuhand etc., das waren nur wenige Beispiele. Man hat es den Menschen in Ostdeutschland nicht leicht gemacht. Und bis heute leiden viele Menschen in diesem Land unter den Auswirkungen dieser Politik. Das soziale, wirtschaftliche Gefälle bis heute, wir wissen es, die Lohnunterschiede, auch immer noch im Bereich der Rente etc., die Unterschiede halten bis heute an. Aber auch die westliche Perspektive muss man mal hören. Wenn man mal ehrlich ist, und ich habe es vor kurzem erst gesehen, wenn man heute durch Dortmund fährt, fährt man auf Straßen, die müssen ungefähr so ausgesehen haben wie die in Magdeburg direkt nach der Wende. Das muss man ganz klar leider Gottes so sagen. Und diese Perspektive, die lässt auch dort die Menschen verzweifeln, insbesondere wenn man sich rückwirkend den Einsatz des Solidaritätszuschlages anschaut. Eine Perspektive des Unmutes, des Unverständnisses, den man in dem Zusammenhang gemeinsam betrachten muss. Aber meine sehr geehrten Damen und Herren, man könnte jetzt hier stundenlang über Unterschiede sprechen, über Fehlschläge sprechen. Was hat uns unterschieden? Man kann aber auch mal darüber sprechen, was hat uns vereint. Ost- und Westdeutschland waren nämlich durchgängig während ihrer gesamten Trennung Opfer fremder Interessen. Beide wurden einer externen Sozialisierung ausgeliefert und beide wurden insbesondere bei den Kindern der Konditionierung mit einem Willen durch die beiden entsprechenden Besatzungsmächte ausgeliefert. Und das ist auch ein zentrales Thema, welches erstmal aufzuarbeiten gilt, weil genau diese Sozialisierung hat die Zustände in unserem Land herbeigeführt, mit denen wir heute zu kämpfen haben. Westdeutschland wurde nämlich von Anfang an mit in Anführungszeichen freiheitlichen Werten beglückt. Klingt natürlich schön, aber genau das war von Anfang an die Politik der offenen Grenzen, die Politik der 68er, laissez-faire, die ganze Landstriche dort in einen kulturfremden Raum verwandelt hat und unter die Menschen bis heute in dieser Region leiden. Fahren Sie durch Städte wie Duisburg, durch Frankfurt, durch Bremen, durch Stuttgart etc., fast jede mitteldeutsche, westdeutsche Großstadt ist kaum noch wiederzuerkennen. Und das sagen auch die alten Menschen vor Ort. Sie erkennen ihre eigene Heimat nicht mehr. Und man muss ganz ehrlich sagen, wenn man das sieht, man erkennt in vielen Städten Westdeutschlands keinerlei deutsche Seele mehr. Und jetzt wird es aber spannend, weil das sagen nicht nur wir, das sagen nicht nur viele Westdeutsche, das sagen selbst viele gut integrierte Migranten, die sich nämlich selbst vollständig als Deutsche identifizieren, verzeihen Sie den Baerbockschen Versprecher, weil sie ganz einfach unsere Werte anerkannt haben, weil sie aufgegangen sind in unsere Gesellschaft. Und diese Menschen streiten auch für ein besseres Deutschland. Und diese Menschen wählen heute uns, weil sie erkannt haben, dass wir die einzige Kraft sind, die dieses Land verteidigen möchte. Die gut integrierten Menschen mit Migrationshintergrund wählen die Alternative für Deutschland, weil sie das Deutschland, was sie eines Tages mal lieben gelernt haben, wieder erhalten möchten und für die Zukunft erhalten möchten, meine sehr geehrten Damen und Herren. Und jetzt aber trotzdem die Frage, wie war es im Osten? Nicht nur die planwirtschaftlichen Ansätze waren von Anfang an zum Scheitern verurteilt, auch die immensen Reparationszahlungen an die Sowjetunion, beides war eine Grundlage, die zum Scheitern verurteilt waren. Aber es gab auch etwas Gutes. Man hat nämlich die Menschen in Ostdeutschland nicht mit den ganz bewusst in Anführungszeichen freiheitlichen Werten beglückt, natürlich vollkommen im kulturellen Bereich. Man hat die Menschen in Ostdeutschland zwangsweise mit einem Unrechtsradar ausgestattet. Die Menschen in Ostdeutschland mussten nämlich, wenn sie sich selbst und ihre Familie schützen wollten, Dinge hinterfragen, ein Achtungszeichen immer vor Augen haben und nicht alles einfach so hinnehmen, wie man es ihnen erzählt hat. Und genau dieses Unrechtsradar schützt heute Ostdeutschland von genau der gleichen Umerziehung, die jetzt auch hier stattfinden soll, meine sehr geehrten Damen und Herren. In Dresden, in Erfurt,
oder auch im wunderschönen Tangermünde an der Elbe, übrigens für jeden mal eine Reise wert, möchten keine Zustände wie in vielen westdeutschen Großstädten. Die Menschen in Ostdeutschland möchten ihre Heimat verteidigen. Sie möchten die Zustände, die diese Heimat lebens- und liebenswert macht, so erhalten, wie sie sind. Weil im Osten, da war es nicht notwendig, Herr Kosmehl, im Osten war es nicht notwendig, dass man ein Freibad mit einer Hundertschaft schützen musste. In Ostdeutschland kommt man mit seiner eigenen Muttersprache durch. Und in Ostdeutschland, Herr Kosmehl, konnte man den Unterschied zwischen Mann und Frau mit bloßem Auge erkennen, meine sehr geehrten Damen und Herren. Die Ostdeutschen kämpfen für ihre Freiheit. Sie waren 1989 auf der Straße. Sie sind es wieder. Und an dieser Stelle möchte ich auch meinen geschätzten Kollegen, Herr Kosmehl, Oliver Kirchner, zitieren, der es in diesem Haus auf den Punkt gebracht hat, warum es in der DDR keine Grünen gab, weil Bildung Pflicht war, meine sehr geehrten Damen und Herren. Vielen Dank, Olli. Jetzt kann man aber das alles humorvoll betrachten. Es ist alles andere als humorvoll. Und es heißt überhaupt nicht, dass... Ruhe bitte. Das heißt überhaupt nicht, dass im Westen alle Menschen schlafen. Das ist überhaupt nicht der Fall. Der große Unterschied ist ganz einfach, dass es nur länger gebraucht hat, bis diese Sozialisierung durchbrochen werden konnte. Und warum konnte sie durchbrochen werden? Im Westen merken jetzt die Menschen, dass die Lebensrealität in den Dörfern, auf den Marktplätzen, in der U-Bahn, in der Straßenbahn nichts mit dem zu tun hat, was man ihnen im Fernsehen über die Jahrzehnte vermitteln wollte. Sie kommen jetzt im Leben an, sie merken es in ihrer eigenen Stadt, sie merken es in ihrem eigenen Portemonnaie. Und deswegen wachen auch im Westen jetzt die Menschen auf, und darauf bin ich stolz. Und das hat mich sehr gefreut, dass in Hessen und Bayern die Menschen einen ersten Schritt in die richtige Richtung gegangen sind, meine sehr geehrten Damen und Herren. Wie ist jetzt aber die Realität im Jahr 2023? Heute eint uns wieder etwas, Ost und West. Heute sind wir beides Beuteländer. Ost- und Westdeutschland werden aktuell ausgenommen wie eine Weihnachtsgans, weil Politiker, korrupte und moralisch verwahrloste Politiker auf Bundes- und Landesebenen es genauso wollen. Wir geben hunderte Millionen Euro für illegale Einwanderer aus und haben es seit der Wende bis heute hier in diesem Bundesland nicht hinbekommen, eine kostenlose Kita-Betreuung einzuführen. Das muss man sich mal auf der Zunge zergehen lassen. Wir schicken 10 Milliarden für Indien nach Klimaschutz. Und zeitgleich müssen bei uns die Menschen zusehen, wie sie ihre Miete bezahlen, dass sie einmal im Jahr, wenn sie Vollzeit arbeiten gehen, mit ihrer Familie in Urlaub fahren können oder dass sie überhaupt noch ein gesundes Mittagessen sich sicherstellen können. Das sind Zustände, die sind nur weltweit so in Deutschland möglich, meine sehr geehrten Damen und Herren. Wir haben die höchsten Energiekosten der Welt und lassen es zu, dass unser ganzer Wohlstand, die ganzen Betriebe abwandern, weil wir damit mit dieser Politik der Meinung sind, das Weltklima zu retten. Also es ist alles nur noch irre, meine sehr geehrten Kollegen. Und wer die Zukunft gestalten will, muss die Vergangenheit verstehen. Wir waren über Jahrhunderte ein Volk. Wir sind ein Volk geblieben und wir werden auch ein Volk sein. Aber eins ist entscheidend, Herr Kosmehl. Man muss aus schlechten Zeiten so hervorgehen, dass man diese schlechten Zeiten nie wieder haben darf, dass man gestärkt daraus hervorgeht und dass man daraus lernt. Und ich hoffe, dass die Fraktionen FDP, CDU, SPD, Linke und Grüne heute einen ersten Schritt in diese Richtung gehen, Herr Kosmehl. Wir dürfen es nie wieder zulassen, dass Menschen, die es mit unserem Land nicht gut meinen, die es mit unserer Kultur nicht gut meinen, die es mit unserem Volk nicht gut meinen, nie wieder die Möglichkeit haben, unsere Länder oder unser Land so gegen die Wand zu fahren. Und genau diese Situation besteht gerade. Vor dieser Situation müssen wir gemeinsam Achtung zeigen und uns gemeinsam dagegen wehren. Für mich, für uns als AfD-Fraktion gibt es nur ein Deutschland. Für die Zukunft wird es für uns nur ein Deutschland geben. Und wie man dieses Deutschland definiert, hat Ernst Moritz Arndt 1813 sehr gut auf den Punkt gebracht. Soweit die deutsche Zunge klingt und Gott im Himmel Lieder singt, das soll es sein, das wackerer Deutscher, nenne dein. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit, meine sehr geehrten Damen und Herren. Ihre Rede. Ernst Moritz Arndt hat er zitiert. Oder? Habe ich das falsch verstanden? Ernst Moritz Arndt zitiert. Also Ernst Moritz Arndt hat er zitiert und das hat er angekündigt, hat er als ein Zitat gesagt. Es ist eine Universität in Greifswald nach ihm benannt. Also es ist kein Punkt, dass ich das nicht in dem Zeitpunkt, er hat ihn und es ist ein Zitat aus dem Jahre 1813 und für das Jahr 1813 gemacht und nicht für das Jahr 2023. Aber das hilft nicht, dass man es jetzt zitiert. So. Und es ist auch nicht, es ist nicht der erste Vers der Nationalhymne. Das auch nicht.
Und den kann man hier nämlich nicht zitieren. So, und jetzt ist Herr Dr. Schmidt mit einer Zwischenintervention dran. Auch Ernst Moritz Arndt kann sich gegen den Missbrauch durch Sie nicht mehr wehren. Aber darüber wollte ich nicht reden. Herr Siegmund, Ihre Rede hat über dieses Hohe Haus Schande gebracht. Sie haben das Gedächtnis von vielen tausend Männern und Frauen besudelt, die in der sowjetischen Besatzungszone und in der DDR Widerstand gegen das Regime geleistet haben. Sie haben das Gedächtnis von Zehntausenden Leuten besudelt, die 1989, ohne zu wissen, was passiert, ob sie nicht vielleicht angegriffen und erschossen werden, ohne zu wissen, was passiert, gewaltfrei auf die Straße gegangen sind. Das Gedächtnis halten Sie Jetzt doch, ist Herr Dr. Schmidt dran. einfach mal die Klappe. Das Gedächtnis Nein, also so geht es nicht. Sie haben gesagt, So, meine Damen und Herren, Herr Dr. Schmidt ist am Mikrofon und er hat das Recht, jetzt hier zu reden und das ist auch sein Recht und das werde ich auch durchsetzen. Und ich bitte jetzt Herrn Dr. Schmidt zuzuhören. Herr Siegmund kann dann reagieren, wenn er das möchte, aber jetzt ist erstmal Herr Dr. Schmidt dran. Sie haben das Gedächtnis von einer ganzen Reihe von Leuten besudelt, die sich auch nicht mehr wehren können, weil sie nicht mehr am Leben sind. Ich nenne hier stellvertretend die Namen Fritz Drescher, Ernst Tape und Adam Wolfram, alles Sozialdemokraten. Ich entnehme Ihrem selbstgewissen Grinsen, dass Sie mit vielen, doch, Sie haben es eben ganz selbstgewiss gegrinst, dass Sie mit vielen Verlierern der Geschichte teilen, dass Sie gar nicht verstehen, was Sie hier gerade getan haben. Schämen Sie sich. Also meine sehr geehrten Damen und Herren, darauf würde ich sehr gerne reagieren. Erstmal stelle ich fest, sehr geehrter Herr Schmidt, die alten Sozialdemokraten würden, wenn die heute ihre Politik sehen und Sie auch als Person, dass Sie diese SPD mittlerweile verkörpern, sich im Grabe rotieren würden. Die würden es nicht verstehen, was hier in diesem Land los ist. Ich stelle zweitens fest, dass Sie mir wirklich anscheinend in keiner Silbe zugehört haben. Ich habe festgestellt, dass das Unrecht, was über beide Länder über Jahrzehnte geherrscht hat, eine Situation war, aus der wir uns nur selbst befreien können, indem wir so ein Unrecht nie wieder zulassen. Das war die zentrale Botschaft meiner Aussage. Und damit habe ich allen Menschen Wert und Recht getan, die sich entsprechend während dieser Zeit genau gegen diese Zustände erhoben haben. Also Sie haben entweder nicht verstanden oder Sie können es einfach nicht verstehen. Das stelle ich als zweiten Punkt fest. Und als dritten Punkt kann ich gern noch auf die anderen Zwischenrufe bezüglich Ernst Moritz Arndt eingehen. Also ganz ehrlich, auch hier haben Sie mir nicht zugehört. Wenn ich definiere, dass wir uns gegen äußere Einflüsse als gemeinsames Volk zur Wehr setzen müssen, dann bringt es genau dieses Zitat auf den Punkt. Und der Einzige, der hier in diesem Raum offenbar Nachholbedarf in der Geschichte hat, der sitzt hier vor mir. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr geehrter Kollege Siegmund, Sie haben uns, davor wehre ich mich gegen, die Politiker in diesem Land als verwahrlost und korrupt bezeichnet in ihrer Rede. Das weise ich für uns komplett zurück. Und jetzt die eigentliche Frage. Wenn Sie sowas in den Raum stellen, dann nennen Sie Ross und Reiter. Wer von uns ist hier korrupt und verwahrlost? Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Meine sehr geehrten Damen und Herren, ich möchte gerne auf diese berechtigte Kritik eingehen, indem ich sie entkräften werde. Herr Kollege Heuer, ich habe erst mal gesagt, dass Sie moralisch verwahrlost sind. Das ist ein riesengroßer Unterschied. Und wenn ich Ihnen einen Namen nennen möchte, es wäre viel einfacher zu sagen, wer es nicht ist, vor allem auf Bundesebene. Das wäre wesentlich einfacher. So lasse ich es mal im Raum stehen. Und zum Thema Korruption, glaube ich, Herr Heuer, haben Sie gerade innerhalb der CDU, wenn ich an die Zeiten bei Corona denke, genug Aufholbedarf, vielleicht mal das aufzuarbeiten, wer sich da richtig die Taschen voll gemacht hat. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Eine starke und mutige Rede von Herrn Siegmund, die zum Nachdenken anregt. Er hat uns daran erinnert, wie wichtig es ist, unsere Identität zu schützen und unser Land nicht aus den Augen zu verlieren. In Gedanken sind wir auch bei den Opfern des schrecklichen Angriffs in Solingen am 23. August. Möge Ihre Erinnerung uns daran erinnern, wie kostbar Frieden und Sicherheit sind. Denken wir an die Worte von Theodor Heuss: Ein Volk, das seine Vergangenheit nicht kennt, hat keine Zukunft. Lasst uns gemeinsam für eine sichere und gerechte Zukunft kämpfen.